Bevor Diogo Match Jota! in Destanis, das Niemanje Erwartet hatte. Die Matchricht kamu in Donnerslag in die Fußballwelt. Diogo Jota, der brillante Stürmer des FC Liverpool, ist tot. Ein Autounfall auf der A52 in Spanien. Ein Flammenmeer. Keine Überlebenden. Es klingt wie ein düsteres Drehbuch, doch es ist bittere Realität. Die Fußballgemeinde steht unter Skop. Fans fragen sich, wie konnte das passieren? Warum gerade jetzt? Und vor allem was hat es mit den letzten Tagen von Diogo Jota auf sich? Den Kurs voor seinem TOD soll einem vertrauten etwas anvertraut haben. Etwas, das nie für die Öffentlichkeit bestimmt war. Etwas, das tief in seine Seele blicken ließ in discaten Satan eines Lebens im Rampenlicht. Waren seine Mitspieler in LS ruhigen Kampfer kanten, kämpfte Jota offenbar mit in Rendamonen, die meisterhaft hinter einem stauschen Blick verbarg. War es nur ein tragischer Unfall? Oder steckt mehr hinter dem plötzlichen Ende eines Superstars, der gerade erst wieder auf dem Weg nach oben war? Und was hat sein geheimnisvoller Bruder Andre, ebenfalls Fußballprofi, mit all dem zu tun? In diesem Video blicken wir zurück auf den Aufstieg, die dunklen Wendepunkte und das brennende Ende einer Karriere, die so viel mehr war als nur Zahlen und Tore. Wir erzählen nicht nur die Geschichte eines talentierten Stürmer, sondern luften ein Geheimnis, das viele lieber nie gehört hatten. Diogo José Teixeira da Silva der Fußballwelt besser bekannt als Diogo Jota wurde AM4. Desember 1996 in Porto, Portugal geboren. Skon in Jungen Jahren viel durch seine außergewöhnliche Technik und Spielintelligenz auf. Doch anders als viele Superstars war sein Weg kein glamouroser Sprint an die Spitze, sondern ein ständiger Kampf gegen das Vergessen werden. Seine Anfänge waren bescheiden. Bei Pachos de Ferreira lernte das Fußballspielen auf staubigen Plätzen, wo harte Zoe Kampfe zum Alltag gehörten. Es war nicht das Zentrum des portugiesischen Fußballs, sondern die Ränder und vielleicht war genau das der Grund, warum Jota so kompromisslos spielte. Kein Showman. Kein Lautsprecher. Sondern ein stiller Arbeiter mit explosivem Talent. Wechselte früh zu Atletico Madrid ein Schritt, der ihn beinahe zerbrach. Kaum ein Satze. Kaum Vertrauen. Doch Wolverhampton in England wurde sein Wendepunkt. Dort war nicht mehr nur ein Talent, sondern der entscheidende Mann auf dem Platz. Ein Außenseiter, der sich durchbiss. Die Premier League erkannte plötzlich, was für ein Jewel da in der Offensive gluchte. Sein Wechsel zum FC Liverpool im September 2020 der ultimative Ritterschlag. Und in der Ära von Klopp, meine unsalah war mehr als nur ergänzung war das fehlende Puzzleteil. 2021-22 wurde zu einem der gevaarlijksten Angreifer Europas. Tore, Assists, kluge Laufwege. Doch kaum jemand wusste, hinter dem Erfolg brodelte es. Den waren Jota auf dem Spielfeld brillierte, begann sie sein Privatleben zu verdunkeln. In Interviews blieb stets höflich, zurückhaltend, kontrolliert. Doch aus dem direkten Umfeld hört man Andres, sklavlose Nachte. Druck, sie ständig beweisen zu müssen. Und eine immer wieder aufflammende Angst, irgendwann in Fach ersetzt zu werden wie so viele vor ihm. Einem viel immer wieder, wenn man über Jotas inneren Kampf sprach, Andre Silva sein angeblicher Bruder, ebenfalls Profi. Offiziell dementiert, doch in portugiesischen Kreisen nie ganz ausgeschlossen. Ein Gerücht, das sie hartnäckig hielt, zwei Brüder, zwei Karrieren, zwei Wege einer glanzvoll, einer von zwei Fällen geplagt. Waren Andre früher als Wunderkind galt, war Jota der stille Zweite, der sie seinen Platz erkämpfen musste. Ob der Neid war? Enttäuschung? Oder vielleicht sogar Bewunderung? Was jedoch feststeht, ihre Wege kreusten sich nie offiziell auf dem Platz, aber in den Köpfen der Fans und Medien waren sie verbunden. Und genau diese Verbindung sollte später eine tragische Rolle spielen. Im Juli 2025 stand Jota an einem Wendepunkt. Verletzungen hatten ihn immer wieder zurückgeworfen. Klopp verließ Liverpool. Neue Gesichter, neue Systeme Jota war plötzlich nicht mehr gesetzt. Und genau in dieser Phase begann sich zurückzuziehen. Weniger Social Media. Keine Interviews. Kaum öffentliche Auftritte. Und dann der Skop,
der Todliche Unfall auf der A52 in Spanien. Ein Auto emite zwei Mannern Jota und ein Mann namens Andre Rast bei hoher Geschwindigkeit durch Zamora. Die Kontrolle geht verloren. Das Fahrzeug fang Feuer. Keine Chance auf Rettung. Die Leichen müssen anhand von seinen Profilen identifiziert werden. Inmitten der Trauerfragen viele. Warum Jota überhaupt dort? In Spanien, abseits von Training und Familie? Was hat ihn dorthin geführt und vor allem, was war sein letzter Wille? Was, wenn dieser Unfall mehr war als nur ein Unfall? Am Anfang war kaum mehr als eine Notiz im portugiesischen Fußball ins Klankerjunge aus Porto emite klugen Fussen, aber auch ne lautes Auftreten. Diogo Jotas Karriere begann nicht mit Glanz, sondern mit harter Arbeit in der Jugend von Gondomar und Sparta bei Paços de Ferreira. Kein Verein von Rang, kein Glamour nur rohe Leidenschaft. Aber genau dort formte sich der Jota, den Sparta Millionen bewunderten. Seine Technik, seine Ruhe vor dem Tor, sein Gefühl für das Spiel es waren Werkzeuge, keine Waffen. Und dort senit mit ihnen durch jadi Abureihe wie ein Künstler durch Leinwan. 2016 wurde Atletico Madrid auf ihn aufmerksam Sprung, der alles anderen sollte. Doch der Traum wurde zum Stillstand. In Madrid kam nie richtig an. Keine Einsatze, kaum Perspektive. Jota wurde aber auch wieder nicht. Wurde verliehen, zu Porto, dan zu Wolverhampton. Und hier, in England Zuitreihe, geschah das Unerwartete. Wolves war seine Buhne, und nutzte sie. Amite Nuno Espirito Santo als Mentor wurde Jota zum Schlüsselspieler eines Teams, das sie seinen Platz in der Premier League erkämpfte und hielt. War schnell, präzise, und vor allem, unermüdlich. Kein Ego, kein Drama nur Leistung. Liverpool Rief. Und 2020 kam der Wechsel, der Jotas Namen auf die globale Landkarte setzte. Inmitten der Superstars wie Salah, Firmino, Mane, Van Jota seinen Platz und wie. War nicht nur dabei, war entscheidend. In der Saison 2021-22 erzielte Tore gegen die ganz Großen. Champions League Abende. Derby Siege. Jota war gekommen, zu bleiben. Doch mit dem Erfolgkamen die ersten Risse. Verletzungen zuers kleinere Zerrungen, dan hartnäckige Muskelprobleme. Immer wieder musste pausieren. In der Zwischenzeit kamen neue Namen, neue Systeme. Jota Spielstil, einst alles flexibel und unberechenbar gewährt, skien plötzlich nicht mehr zu passen. Intern war zu hören, dass mit si selbst haderte. Die Frage, ob mehr sein konnte oder kon alles war. Einiges sprachen davon, dass Jota unter dem immensen Leistungsdruck zu leiden begann. War nie der Lautsprecher im Team und genau das wurde ihm nun zum Verhängnis. Keine Lobby, keine öffentliche Unterstützung. Klopp skutzte ihn, so gut konnte doch als der Trainer 2024 seinen Abschied ankündigte, wurde klar, Jotas Platz war nicht mehr sicher. 2024-25 war das Jahr der Zweifel. In 26 Einsätzen schoss nur 6 Tore. Nicht select aber auch nicht überragend. Für einen Verein wie Liverpool zu wenig. Größte Matchen die Runde, Wechsel zu Sporting Lissabon? Ein Rückzug nach Portugal? Oder gar ein Wechsel in die MLS? Dan Versuan Jota. Keine Interviews. Keine Pressekonferenzen. Seine Social Media Kanäle verstumten. Und waren die Medien spekulierten, was los sei, war Jota unterwegs mit einem Mann, den einige als seinen Bruder Andre identifizierten. Der gleiche Andre, der seit Jahren in portugiesischen Medien als sein leiblicher Bruder gehandelt wurde, obwohl keiner von beiden SJ bestätigte. Und genau mit diesem Andre saß am Steward jenes Wagens, der AM3. Juli 2025 BI hoher Geschwindigkeit auf der A52 verunglückte. Beide Männer kamen UMS leben. Die Tragik war vollkommen. Zwei Karrieren, zwei Leben ein gemeinsames Ende. Es war der Fall nach dem stillen Aufstieg. Kein Skandal, kein öffentlicher Streit. Nur das leise Verloschen eines Talents, das nie nach Applaus krie und vielleicht gerade deshalb nie ganz verstanden wurde, es war nicht nur ein Unfall.
Nicht nur ein tragischer Zufall auf einer spanischen Landstraße. Die Umstände von Diogo Jota's Theo de werfen zoveel vragen auf, als das Mensie Infacce mit einem Schicksalsschlag abtun konnte. Die Strecke A52, kilometer 65 bekan voor gevaarlijke kurven und schlechte Verhältnisse. Es war früher Nachmittag, kein Regen, kein Nebel. Dennoch raste der Wagen emitte überhochterges Geschwindigkeit in die Boschung, überschlug sich und ging in Flammen auf. Die Insassen hatten keine Chance. Erst nach Stunden konnten die Behörden bestätigen, wer wirklich in Demo raksas. Diogo Jota. Und ein Mann, der zunächst nicht identifiziert werden konnte später jedoch als Andre Silva bestätigt wurde. Nicht der gleichnamige portugiesische Nationalspieler sondern ein Mann, der, wie nun durchgesickert ist, tatsächlich sein Halbbruder war. Ein dunkles Familiengeheimnis, über Jahre tot geskuigen. In vertraulichen Aufzeichnungen, die offenbar einem Journalisten von Marca vorliegen, soll Jota bereits vor Monaten erklärt haben, dass ein letztes Gespräch mit Andre führen musste. Die beiden hatten sich entfremdet persönliche Differenzen, unterschiedliche Lebenswege, ein Familienerbe, das nie öffentlich gemacht wurde. Es ging Geld. Schuld. Einen Namen, den einer von ihnen nie tragen durfte. Was in diesem Gespräch geschah, weiß niemand. Aber die Rückfahrt war ihre letzte. Und der Verdacht steht im Raum, hatte Jota die Kontrolle über den Wagen verloren oder wurde sie ihm genommen? Ein Augenzeuge, ein alter Mann, der nahe der Unfallstelle lebt, sagte später. Ich horte den Knall, dan das Feuer. Es war, als wurde etwas explodieren nicht wie ein normaler Unfall. Ich sah so Manner, aber es war suspekt. Sie schrien nicht. Es war still. Und dann wurde diese Nachricht. Eine Sprachnachricht, die Jota nur Stunden vor seinem Tod an einen ehemaligen Mitspieler sendete. Ich wollte nie so weit gehen, aber vielleicht ist es das Beste. Vielleicht muss man manche Dinge beenden, bevor sie einen auffressen. Die Nachricht endet abrupt. Kein Contest. Keine Erklärung. Die Medien stürzten sich auf das Thema. War es ein Unfall? Ein geplanter Abschied? Oder ein Streit, der außer Kontrolle geriet? Liverpool reagierte mit die Verbesturzung. Trainer Arne Slot, sichtlich erschüttert, sagte in einer Pressekonferenz. Diogo war einer der ruhigsten, aber auch starksten Menschen, die ich je im Fußball getroffen habe. Ich weiß nicht, was ihn innerlich bewegt hat, aber ich wünschte, wir hatten es rechtzeitig erkannt. Die Fans reagierten mit Trauer und Fassungslosigkeit. In Porto, seiner Heimatstadt, legten hunderte Blumen und Briefe vor dem Trainingszentrum nieder. Einige Botschaften stachen hervor. Verzeiht dir selbst, Jota. Du hast mehr als nur ein Spieler, du hast Hoffnung. Jetzt bist du frei. Und dann kam Bintulung. Ein handgeschriebener Brief wurde im Gepäck des Fahrzeugs gefunden, halb verkocht, aber lesbar. Darin schrieb Jota über den Druck, über die Angst, über das Gefühl, nie gut genug zu sein. Und über Andre. Ich habe ihn nie beneidet. Aber ich habe mich gefragt, warum ich kämpfen musste und nicht. Vielleicht waren wir beide kaputt auf unterschiedliche Weise. Es war keine Schuldzuweisung. Es war ein Abschiedsbrief. Ein Ende, das niemand kommen sah. Und doch passte es irgendwie zu einem Mann, der nie laut war. Dessen Summers nie sichtbar war. Und dessen letzter Moment wie so viele zuvor in der Stille unterging, Diogo Jota war nie der Spieler, der Schlagzeilen dominierte. War kein Superstar im klassischen Sinn, kein Mann Vorwerbevertrage, keine lautenden Stimme in den sozialen Medien. Und vielleicht war genau das seine größte Qualität und zugleich seine größte Tragödie. Für den Kanal Legends secrets ist Jota das, was man eine verlorene Generation nennen konnte. Eine Generation von Spielern, die nicht durch Provokationen glänzten, sondern durch Hingabe. Die sich auf dem Platz verzerrten, aber abseits davon nie wirklich gut fanden. Die Helden ohne Applaus. Seine Karriere war nicht makellos. Hatte keine rekordverdächtigen Statistiken. Aber wer in Spielen sah, erkannte, hier war jemand, der den Fußball fühlte, nicht bloß spielte.
Seine Bewegungen werden intuitiv, seine Entscheidungen instinktiv. Wordt geborener Entertainer wordt ein Arbeiter Mitte der Seele eines Künstlers. Doch genau diese Art von Spielern verschwinden auf leise. Und Mitte Jotas TOD verschwindet mehr als nur ein Name von der Aufstellungstafel. Es verschwindet eine Haltung, ein Ideal, voll ohne Lautstärke. Tieve ohne Pathos. Was bleibt, ist das Gefühl, das wir in vielleicht nie ganz verstanden haben. Das hinter dem professionellen Lachen ein Abgrund liegt, den niemand zusagen wagte. Und vielleicht liegt genau darin die erschütternde Wahrheit, dass Fußballer wie Jota zwar auf dem Rasen gefeiert werden, aber außerhalb davon einsamer sind, als wir vermuten wurden. Wir fragen uns. Wie viele Profis tragen ahli Celasten verborgen hinter Statistiken und Spielanalysen? Wie viele brauchen Hilfe, aber finden keine Worte? Und warum erkennen wir ihre Risse auf erst, wenn es zu spät ist? Die Geschichte von Diogo Jota ist eine Mahnung nicht nur an den Fußball, sondern an unsere ganze Kultur. Ruhm ist kein Skill. Falls kurz nicht vor Semers. Und hinter jeder Nummer auf dem Trikot steckt ein Mensch, den wir so selten sehen. Was denkt ihr? Wordt Jota voor eeuwig ein Star oder ein stiller Held? Habt ihr seine Karriere verfolgt, seine Tore bejubelt, seine Verletzungen bemerkt? Schreibt es uns in die Kommentar. Den vielleicht war es nie der Jubel, den suchte sondern einfach nur, gesehen zu werden. Manche Geschichten beginnen leise, enden plötzlich und halten ewig nach. Die Geschichte von Diogo Jota ist eine davon. In einem Zeitalter, in dem jeder Moment geteilt, kommentiert und bewertet wird, blieb Jota erstaunlich unsichtbar. Vielleicht wollte das so. Vielleicht war seine größte Entscheidung nicht, wo spielte, sondern wie sich selbst vor der Welt verbarg. Und jetzt, da nicht mehr da ist, beginnen wir ihn zu sehen. Wir erinnern uns an sein erstes Tor für Liverpool kein spektakularer Treffer, aber ein Symbol. Ich bin hier. Wir erinnern uns an seine Rückkehr nach Verletzungen stets Mitte Entschlossenheit, nie Mitte Klagen. Wir erinnern uns an seine ruhige Art in Interviews, als wurde seine Worte sorgfältiger wahlen als seine Laufwege im Strafraum. Aber vor allem erinnern wir uns an das, was uns entgangen ist. Vielleicht war Jota ein Spiegel für viele, talentiert, fleißig, loyal und doch innerlich zerrissen. Kein Skandal, kein öffentliches Scheitern. Nur ein Leben, das zu früh vergluchte. Und ein Brief, der zwischen den Flammen überlebte, uns an etwas zu erinnern, das wir oft vergessen. Das auch Helden müde werden. Das auch Kämpfer einsam sind. Und das selbst das größte Talent nicht vor den Skatenskuts, die in einem selbst wohnen. Sein Vermächtnis wird nicht in Pokalen oder Rekorden gemessen sondern in dem Gefühl, das hinterlässt. In den Fragen, die wir uns jetzt stellen. In der Stille, die bleibt, wenn der Applaus verstummt ist. Manche Geschichten sollten vielleicht nie erzählt werden. Aber jetzt kennst du sie.